Es gibt keinen schlechten Fisch, es gibt nur einen schlechten Koch. Heute treffe ich eine Person, von der viele sagen, er wäre der beste Fischkoch Israels. Ihn als Koch oder Hotel- und Restaurantbesitzer zu bezeichnen, das wäre sehr eng gefasst. Er ist ein unkonventioneller Lebenskünstler, ein warmherziger Familienmensch, ein Jude mit deutschen Wurzeln. Seine Eltern sind 1930 von Deutschland aus ins Heilige Land ausgewandert. Um Uri Jeremias, sein Spitzname ist übrigens Uri Buri, kennenzulernen, fahre ich heute mit Ihnen ganz in den Norden Israels, in eine der ältesten Städte der Welt. Herzlich willkommen zu Faszination Israel. Wer Akko erobert, erobert die Welt, soll Napoleon gesagt haben. Die wunderschöne Hafenstadt im Norden Israels war bis ins 19. Jahrhundert der wichtigste Hafen von Palästina. Heute ist Akko bekannt für das friedliche Zusammenleben von Juden, Muslimen und Christen. Das berühmteste Fischrestaurant in Israel liegt hier in Akko, direkt am Strand. Das Uri Buri Restaurant. Es ist nach seinem Inhaber Uri Jeremias benannt. Der Mann mit dem langen grauen Bart betreibt hier seit 25 Jahren sein weltbekanntes Restaurant. Bekannt ist er vor allem für seinen Einsatz für die Koexistenz. So sind etliche seiner langjährigen Mitarbeiter arabisch. Im Mai kommt es in Israel zu heftigen Zusammenstößen zwischen Arabern und Juden. Auch Akko ist davon betroffen. In der Nacht des 11. Mai randaliert eine Gruppe extremer Palästinenser im Restaurant Uri Buri. Es fliegen Brandsätze. So brennt das Restaurant komplett aus. Nur kurze Zeit später beginnt Uri mit der Renovierung. Er sagt, es ist die richtige Antwort auf diese Schurken, die unsere Koexistenz hier mit Gewalt zerstören wollen. Wie ihr hier sehen könnt, arbeiten wir hier wieder Vollgas, so schnell wie möglich das wieder aufzubauen. Hier arbeiten Juden, Araber, Drusen, alle möglichen Religionen, ganz interessant, zusammen. Und das hat die Tatsache, dass es verbrannt worden ist von radikalen Mohammedanern, ist nicht etwas, was uns stört, weiter zu arbeiten, weil die Mehrheit hier die Radikalen sind ein kleiner Teil, ein sehr kleiner Teil, und die Mehrheit ist total für Koexistenz oder Zusammenleben. Unser Hotel ist arbeitet schon, inzwischen war auch verbrannt, und da haben wir schon renoviert. Das war kein kleinerer finanzieller Schaden, aber ein kleinerer Maß von Bauen. Uri betreibt auch das Hotel Effendi in Akko. Ein historisches Gebäude, das teilweise bis zu 1500 Jahre alt ist. Nach den Attacken wieder wunderschön renoviert,
spricht Gottfried Bühler hier mit Uri. Uri, in Deutschland ein Koch in deinem Alter ist schon mindestens 10 oder 15 Jahre in Rente. Du denkst da offensichtlich nicht daran. Nein, noch nicht. Ich lebe, als ob ich noch 100 Jahre zu leben habe. Du wirst als der beste Fischkoch Israels bezeichnet und vor allem auch als ein Leuchtfeuer der Koexistenz. Aber trotzdem hat man vor einigen Wochen gerade dein Restaurant und dein Hotel angezündet. Ja, das ist wahr. Und zwar sind diese beiden Sachen, unser Hotel und das Restaurant, sind ein Beispiel für Zusammenleben. Es gibt Christen, Juden, Araber, Mohammedaner. Also alle müssen zusammenleben, meiner Ansicht nach. Das ist das Einzige, was eine bessere Zukunft oder das Wichtigste, was uns eine bessere Zukunft versichern kann für unsere Kinder und Enkelkinder. Wie war das für dich damals am 11. Mai? Eigentlich hättest du ja erwarten müssen oder können, dass man dir den Friedensnobelpreis bekommt, aber stattdessen hat man dein Restaurant und dein Hotel abgebrannt. Nein, ich glaube, es gibt viele gute Leute auf dieser Welt und vielleicht hat man nicht genug Fokus auf den guten Menschen, weil die Media sehr beschäftigt ist mit allem, was schlecht ist und was Hass bringt. Und ich habe sehr, ich hätte gesagt, diszipliniert geantwortet und habe mich konzentriert in den guten Sachen, weil ich glaube, dass hauptsächlich in so einem Fall noch Hass und Hetze überhaupt nicht hilft. Aber die Media ist interessiert, das zu bekommen, wie wird das verkauft, ja? Wenn man so sagen kann. Und später, als ich diese Interviews, die waren in den ersten Tagen, den ganzen Tag, als sich das beruhigt hat, kamen zu mir Leute und haben gesagt, wie schön hast du geredet und wie richtig hast du geredet und wie wichtig ist es, dass Leute so reden. Und die Media weiß es nicht, dass es wichtig ist. Die Media weiß, dass es wichtig ist zu hetzen, weil es vielleicht mehr Moneten bringt. In deinem Restaurant, in deinem Hotel arbeiten arabische, christliche und israelische Menschen zusammen. Nein, die sind alle erstmal Israelis. Sie sind Israelis, die von verschiedenen Gruppen zugehören. Die Araber, die Juden, die Mohammedaner, die Christen, alle sind Israelis. Meist Leute sind hier geboren in Israel, aber es gibt auch neue Einwanderer und alles andere. Alle sind willkommen, wenn sie arbeiten wollen und Freude daran haben, in so einem Milieu, in so einer Gesellschaft teilzunehmen. Aber gerade das wird ja oft in den Medien als das Problem dargestellt. Aber bei dir funktioniert das, dass Menschen mit unterschiedlichen Hintergründen zusammenarbeiten können. Ja, eine Woche vor den Unruhen hier in Akko, aber genau eine Woche vorher, das war am 4. Mai, haben wir ein Iftar-Essen gehabt. Und wir wurden eingeladen, wir waren 300 Leute, von Sheikh Assi eingeladen, von El Jazar, von einem großen Moschee hier in Akko. Und er hat alle eingeladen auf ein Iftaressen. Und da war der Bürgermeister und alle, die Polizeioffiziere, alle waren da, der Rabbiner und die Scheiks, alle von der Gegend, Drusen und alle verschiedene christliche Kirchen. Und wir haben alle gesprochen über Akko als ein Exemplar. Weltweit muss man das erzählen, wie wir hier zusammensitzen und zusammen essen und zusammenleben und arbeiten. Und eine Woche später war der Brand und
Ich habe gesagt, dass das Wichtigste ist, dass wir lernen die Gründe, warum das gekommen ist. Und wenn wir das pflegen, dann können wir hoffen, dass es nicht noch mal passiert. Das ist hier der Templertunnel. Der wurde gebaut in der Kreuzritterzeit. Das ist ungefähr 850, 900 Jahre her. Und der geht von unserem Restaurant bis zum Hafen. Vom lokalen Fischmarkt frischen Fisch bestellt, bekommt Uri diesen auch gleich geliefert. Die Frische ist, wie er sagt, das Geheimnis für seine weltberühmten Gerichte. Jetzt kommen gleich die Fische vom Hafen und Shamsir wird sie auseinanderbauen. Fisch. Shamsi, אתה 20 שנה פה? 20 שנה. 20 שנה. Shamsir arbeitet hier seit 20 Jahren und macht immer dasselbe. Aber er ist ein Fachmann. Er kennt jeden Fisch und alles und wird keinen Fisch bekommen, der nicht tipptopp ist. So kann ich auch auf Ferien gehen und weiß, dass hier alles klappt. Kein bisschen Fleisch auf den Knochen, alles ganz ab. Viele bezeichnen dich als einen Lebenskünstler. Du selber hast gar nicht Koch gelernt, führst aber heute ein First-Class-Gourmet-Lokal. Und du selber hast dir vieles beigebracht und stellst auch nur ungelernte Leute ein. Ein ganz ungewöhnliches Konzept. Wie funktioniert das denn? Ich glaube, unser Restaurant und unser Hotel sind weltberühmt, weil die Leute, die hier arbeiten, eine Atmosphäre bringen, die wichtig ist. Und die arbeiten mit dem Herz und lächeln mit den Augen. Und ich glaube, das macht den Unterschied. Und ich kann die größten Professoren nehmen und die meisten größten Chefs. Und ich glaube nicht, dass wir dasselbe erreichen werden. Da kommt Ego rein und alle möglichen anderen Sachen. Die Zusammenarbeit und die Freude an der Arbeit bringen den Resultat. Bei uns in der Küche zum Beispiel gibt es keine kalte Küche, warme Küche, Nachtisch und so. Alle machen alles und wenn man braucht, machen sie auch Geschirr. So gibt es keine Klassen und keinen We-Chef, No-Chef und keinen Krach und keine Spannung. Das wird alles mit Freude gemacht und ich glaube, es gibt sehr wenige Küchen, die so eine Atmosphäre bilden und das geht bis zum Teller. Jetzt hast du selber gesagt, dass du keine Kochbücher liest. Woher nimmst du die Inspiration für neue Rezepte? Ich habe ADHD, Attention Disorder, ADHD sagt man, glaube ich, in Deutsch. Und dadurch habe ich nie gelernt, irgendwas von Kochen oder anderes. Was ich gelernt habe, waren technische Sachen, in der Armee hauptsächlich.
und bin auch von der Schule geflogen, ganz schnell. Und das war vielleicht 5 Jahre zu spät, dass ich rausgeflogen bin, war meistens am Strand. Und ein Teil von den Lehrern haben mich überhaupt nicht gekannt. Aber ich habe gelernt zu kochen, was ich gerne esse. Und habe meine Rezepte gemacht. Ich habe die Fische gefischt mit der Harpune an dem Strand neben dem Haus. Und habe meinen Freunden gekocht und die haben sich sehr gefreut. Inzwischen habe ich viel gelernt und meine eigenen Rezepte gemacht. Und das hat den Leuten geschmeckt und so sind sie zurückgekommen. Wir gehen in unser Magazin, wo die rohe Ware reingeliefert wird und wird auch bearbeitet. Das ist hier direkt hinterm Restaurant. Das wurde nicht verbrannt, glücklicherweise. Und so können wir hier weiterarbeiten. Und jeden Tag kommen wir und holen hier die Ware ab, die hier ankommt, und bringen das in das Pop-up-Restaurant. Und damit das weiter funktioniert, hier haben wir auch die Eisschränke und alles, die noch arbeiten. Amal arbeitet mit uns seit 7 Jahren und war im Hotel und hier auch im Restaurant, wo nötig, arbeitet sie mit uns. Und wir sind stolz auf alle unsere Arbeiter. Und hier haben wir alle Vorbereitungen für Gemüse und so weiter. Und hier haben wir alle Ware, die man für heute braucht. Das kommt jeden Tag an. Das sind Avocado, reife, die sind reif. Süße Melonen und alles, was ist grün, gelb, scharfen Pfeffer, alles ist hier. Das sind Auberginen, Baladi-Auberginen. Ich glaube, kennt man in Deutschland nicht. Ich habe es nicht gesehen in Deutschland, Baladi. Süßkartoffel, das ist der Jerusalemer Artischok. Davon machen wir Püree, das ist ausgezeichnet, auch Suppen, die sehr schmeckhaft sind. Was ist dein Lieblingsrezept? Welches Gericht isst du selbst am liebsten? Das, was ich gerade esse. Wenn ich was esse, ist das dieses, was ich jetzt liebe. Es gibt bei mir ein paar Regeln. Erstmal koche ich nur, was ich gerne esse. Das Zweite ist, dass ich nichts im Teller serviere, was nicht essbar ist. Und auch, wenn möglich, Maximum 8 Produkte in einem Rezept. So ist es sehr einfach und es ist zu erkennen, alles, was man isst, und keine Kakophonie im Teller. Auch keine Berge im Teller, und so ästhetisch wie möglich, aber keine Blumen, und auch wenn sie essbar sind, und nichts von dieser Art. Du hast mal gesagt, während andere auf der Mittelschule waren, war ich auf dem Mittelmeer und bist auf dem Meer herumgefahren. Bist du vielleicht deswegen auch der beste Fischkoch Israels, weil du schon sehr früh dich mit dem Meer beschäftigt hast? Erstmal verstehe ich von Fisch viel, aber ich glaube, dass kein Chef alleine irgend so ein Institut aufmachen kann wie Uri Buri, wenn er nicht die richtigen Menschen hat. Ja? Was das Restaurant macht, ist ein Chef, aber ein Chef alleine kann gar nichts machen. Und wir haben Leute, die mit uns über 20 Jahre arbeiten. Und das ist sehr, sehr selten in Israel auf jeden Fall. Sehr selten. Uri, wenn man die letzten vielen Jahre deines Lebens studiert, dann stellt man fest, dass du ein außergewöhnliches Engagement für Koexistenz und gegenseitigen Respekt bringst. Würdest du sagen, dass du das in deinem Elternhaus gelernt hast? Das ist zweifellos, dass ich das von der Brust von meiner Mutter mitgelernt habe, mitgemacht habe.
Meine Eltern haben viele Kinder aufgenommen zu Hause, die in dem Krieg ihre Eltern verloren haben oder Familien verloren haben und allein geblieben sind. Und unter anderem ist bei uns aufgewachsen auch ein Mädchen, ein arabisches Mädchen. Und so habe ich keine Arabophobie oder überhaupt Islamophobie oder irgendetwas von diesen Phobien. Und so bin ich aufgewachsen, zu verstehen, es sind nicht alle Leute gleich, aber alle Arten sind akzeptabel, solange sie nicht radikal sind. Das ist ein Familienalbum. Das habe ich bekommen von meiner Schwester zu meinem 70. Geburtstag. Uri, du bist ja in Israel geboren, noch vor der Staatsgründung. Deine Eltern waren Deutsche. Von meiner Mutterseite waren meine Großmutter und Großvater haben in Israel geheiratet, in Palästina damals. Und 1906 hat meine Großmutter Asthma bekommen und konnte in Jaffo keine Pflege bekommen. So ist sie nach Berlin umgezogen. Und mein Großvater, der war Zionist, ist jeden Kongress nach Europa gefahren. Und jedes Kind, was 18 Jahre alt wurde, ist dann nach Israel gekommen oder nach Palästina damals noch und hat mit dem Vater gelebt. Und so ist meine Mutter 1929 nach Israel gekommen und hat im Kibbutz gelebt am Anfang. Mein Vater, der ist in Posen geboren und als Deutscher. Und sie waren Flüchtlinge in Berlin. Ist 1930 nach Israel gekommen als Zionist, um das Land aufzubauen. Und hat angefangen mit Landwirtschaft zu arbeiten. Erst im Kibbutz und später war er von den Leuten von Nahariya. Hat man ihn bestellt, um die landwirtschaftlichen Plan zu machen für diese neue Siedlung. Und wir sind in Nahariya geblieben und da bin ich auch geboren. Das ist meine Mutter, die Hanna. Das ist mein Vater Benjamin. Gab es in eurer Familie Opfer im Holocaust? Ja, natürlich. Meine Großmutter von meiner Mutters Seite ist dann in Theresienstadt umgekommen. Ein Bruder von meinem Vater und noch viele Familien rundherum. Wie ist das für dich heute, wenn Deutsche in dein Lokal kommen? Nein, das ist lange vorbei. Als ich von der Schule geflogen bin, war ich 16. Und ich war sehr interessiert zu verstehen, weil wir Gäste gehabt haben aus Deutschland. Mein Vater hat eine Organisation gehabt, Oliver. Die Meinung war, dass wenn man jemanden kennt, kann man nicht hassen. Nicht als Gruppe, auch nicht als individuell. Wie ist das möglich, dass eine Kultur wie die deutsche Kultur so eine Katastrophe aufbauen kann, dass so viele Menschen, die überhaupt sich nicht verteidigen können, aber auch nichts Schlechtes getan haben. Das darf man nicht wieder erlauben, so etwas. Und doch schaut man in der Welt und es passiert hier und da. Mal ist es in Myanmar, mal ist es in Syrien, mal ist es überall gibt es. Und die Welt ist nicht so schockiert. Und wir haben noch nicht gelernt bis zum Ende den Resultat von diesem Krieg. Mhm.
Nun können wir ja als Deutsche sehr dankbar sein, dass Israel schon sehr bald mit uns diplomatische Beziehungen angefangen hat. Israel hat mit Deutschland ein gutes Verhältnis. Aber dieses Jahr war sehr besorgniserregend. Wie hast du das wahrgenommen, was während dieses Gaza-Krieges auf deutschen Straßen an Antisemitismus stattgefunden hat? Antisemitismus ist noch nicht gelöscht. Ich habe hier Leute gehabt und die kamen dann, eine Gruppe nach Israel, und ich habe mit denen geredet. Die kamen mit vollkommenem Wissen, was sie hier sehen werden, und waren überhaupt nicht offen, irgendetwas zu hören, was eigentlich passiert. Ja? Und nicht, dass alles Gold ist, und es gibt auch viele Schwierigkeiten, es gibt auch Unrecht hier und da. Aber wie man das sieht von der antisemitischen Seite und wie man das mit einer Lupe alles vergrößert, das ist unmöglich zu verstehen. Die Leute kommen mit minimaler Information und bringen dann Hass und haben überhaupt keine Ahnung, wen und warum sie hassen. Und was es mit sich bringt. Zum Beispiel war ein Industrieviertel, den man auf die Grenze gebaut hat zwischen Jordanien und Israel. Und hauptsächlich waren Arbeit, die von der Westbank gekommen sind. Das war eine fantastische Sache. Die Leute haben da gearbeitet und haben das boykottiert. Und da hat man keine Arbeit mehr gehabt für die Leute. Und die Leute, die gesagt haben, dass man die ausbeutet und ich weiß nicht was alles, die Leute von der Westbank, das war das Beste, die haben alle geträumt, da zu arbeiten. Aber die Leute, die haben gesagt, in Deutschland, da muss man boykottieren, alles was von diesem Industrieviertel kommt. Und das kann ich nicht verstehen. Das kann ich nicht verstehen. Inzwischen machen die Bauarbeiten in Uris Restaurant Fortschritte. Das ist unser Oberweinkeller. Das ist vollkommen verbrannt mit allen Weinflaschen, die hier waren. Das war eine Menge. War voll mit Wein. Und das ist zum Weinen. Hier kommt wieder unsere neue offene Küche. Ja? Das sind die Esssäle und hier eine Terrasse, die bis zum Meer geht. Das ist jetzt erst der Aufbau, der eine bessere Zukunft garantieren kann. Wann kannst du dein Restaurant wieder eröffnen? Wir arbeiten schon seit dem 11. Mai. Haben wir sofort angefangen zu arbeiten. Und so funktioniert die Sache. Jetzt wird es jetzt noch ungefähr 2 Monate dauern, bis wir wieder eröffnen können. Ich hoffe, dass wir in 2 Monaten oder wie gesagt bis Anfang des neuen Jahres wieder aufmachen können. Und haben auch den Pop-up-Restaurant geöffnet in einem etwas südlich von hier, aber in Akko. Und da arbeiten wir jetzt seit Mai und hoffentlich ist es bald fertig hier.
Das kann man unmöglich in einem Satz beschreiben. Ein kreativer, humorvoller, friedliebender, freundlicher und vielseitiger Mensch. Ein Genussmensch, Lebenskünstler, Gastro-Guru. Aber vor allem ein Symbol der Versöhnung. Jetzt bist du ja jemand, der eine große Lebenserfahrung hat und viel in der Welt rumgereist ist und vieles mitbekommen hat. Kannst du uns noch einen Lebenstipp mitgeben an unsere Zuschauer? Ich habe ein paar Lebensregeln und ein Teil von dem ist, ich bin Optimist. Ich meine, wenn einer Pessimist ist sein ganzes Leben und in seinem letzten Tag erfährt, dass es falsch war, hat ein ganzes Leben versaut. Und wenn einer sein ganzes Leben Optimist war und feststellt, dass es falsch war in seinem letzten Tag, hat ein Tag in seinem Leben versaut. Also muss man eigentlich Optimist sein. Sehr gut. Ja. Und ich bin Optimist und ich wünsche allen, dass sie optimistisch die Welt sehen können. Und das ist auch ein Element, mit dem man leben kann, mit den Nachbarn und mit den Feinden sogar. Ich glaube, es gibt für Uri Bory keine bessere Bezeichnung als der Friedenskoch Israels. Ich habe am Ende dieses Films noch eine gute Nachricht für Sie. Uri Bory hat etliche seiner Rezepte weitergegeben und sie wurden in einem deutschsprachigen Kochbuch publiziert. Ich habe mir natürlich dieses Kochbuch gleich besorgt und habe auch einige Rezepte nachgekocht. Und ich kann Ihnen dieses Kochbuch nur wärmstens empfehlen. Sie holen sich damit orientalisch-israelische, aber vor allem gesunde Küche nach Hause. Und wenn Sie jemals wieder in Israel sein werden, dann statten Sie doch Uri Bory in Akko einen Besuch ab. Er wird sich riesig freuen, Sie kennenzulernen. Schön, dass Sie heute wieder dabei waren. Für heute verabschiede ich mich von Ihnen mit einem herzlichen Shalom.